Hallo meine lieben Freunde, willkommen zu einem Let's Read. Heute mit einem neuen Buch. Und ja, ich bin ein bisschen gespannt auf das Buch, denn... Pass auf. Lieder von Himmelsrand. Und das ist nicht Lieder der Rückkehr, sondern Lieder von Himmelsrand. Das sind wahrscheinlich echte Lieder. Ich weiß es nicht. Aber ich werde die definitiv nicht singen. Das könnt ihr vergessen. Aber gut. Lieder von Himmelsrand, zusammengestellt von Giraud Gemain. Das hört sich wie ein Franzose an. Historiker der Bardenakademie in Einsamkeit. Ragnar der Rote ist ein traditionelles Lied aus Weißlauf. Trotz des grausigen letzten Bildes gilt das Lied allgemein als fröhlich und ausgelassen und ist in den Tavernen in ganz Himmelsrand sehr beliebt. Das, wie gesagt, ich singe das nicht, ich lese es nur vor. Ragnar der Rote kam einst ein Reck, Ragnar der Rote genannt, nach Weißlauf geritten, von Rorikstadt erstammt. Groß Reden schwang er, die Klinge gezückt, er prahlte von Kämpfen und Beuteglück. Doch still ward der Rote, kein Wort mehr sagt, als Schildmaid Mathilda beherzt vor ihn trat. Ihr prahlt und ihr lügt und trinkt all unseren Met, nun lasst uns doch sehen, ob der Tod euch wohl steht. Und mit lautem Klirren folgte schnell Hieb auf Hieb, bis schließlich ermattet er liegen blieb. Ragnars Schädel rollt auf dem Boden umher, seiner Taten er brüstet sich nimmermehr. Okay. Das Drachenblut naht, wurde von Baden-Generation zu Baden-Generation weitergegeben. Das Drachenblut gilt in der Kultur der Nord als Urbild dessen, was ein Nord sein sollte. Das Lied selbst wurde gesungen, um Soldaten Mut zu machen und Hoffnungen zu bringen. Das Drachenblut naht, ein Held nach Kriegerherzen fragt. Wahrlich, wahrlich, das Drachenblut naht. Mit machtvoller Stimme nach alter Nordart. Glaubt mir, das Drachenblut naht. Die Feinde von Himmelsrand finden ihr Ende. Weh euch, das Drachenblut naht. Zum Licht ward das Dunkel, es lebt die Legende. Fürwahr, das Drachenblut ist da. Zeitalter der Unterdrückung und Zeitalter der Aggression sind Varianten ein und desselben Liedes. Es ist unbekannt, welches von beiden zuerst geschrieben wurde. Doch die Melodie mit ihren jeweils angepassten Text ist auf beiden Seiten des Krieges recht beliebt. Zeitalter der Unterdrückung, ein Prost auf die Jugend, auf unsere Zeit. Unterdrückung ist bald schon Vergangenheit. Fort mit dem Kaiser und allem, was stört, wir holen uns wieder, was uns gehört. Ehr euch, o Ulfric, Großkönig, auf euer Wohl trinken wir, und das nicht zu wenig. Wir streiten und kämpfen ein Leben lang, und ist es zu End, führt nach Sovngarde der Gang. Dieses Land ist unser und soll unser bleiben, wir werden die Fremden mit Schwertern vertreiben. Zeitalter der Aggression, ein Prost auf die Jugend, auf unsere Zeit, denn Kämpfe sind bald schon Vergangenheit. Sturmmäntel, AD und alles, was stört, wir holen uns wieder, was uns gehört. Der Königsmörder soll zittern und beleben, den Frevel zahlt Ulfric mit seinem Leben. Wir streiten und kämpfen ein Leben lang und es ist zu End, führt nach Sovngarde der Gang. Doch dieses Land ist unser und soll unser bleiben, wir werden die Fremden mit Schwertern vertreiben. Hört sich ja eigentlich, wie gesagt, genau gleich an, aber gut. Das nun folgende Lied ist ein uraltes Lied, das wir erst kürzlich übersetzen konnten. Ohne Melodie oder verlässliche Angaben zur Aussprache gilt das Lied als verschollen. Es wurde in dieser Sammlung aufgenommen, um zu zeigen, wie tief Lieder in der Kultur von Himmelsrand verwurzelt sind. Die Originalversion. Dovakin, Dovakin, Nalok, Zinlos Farin, Vadain Vokul Mafarek, Esval. Ark Finorak, Bal Gran Fot, Muston, Zindro, Zan, Dovakin, Fa, ich bin Krogan, Mudra. Kusranu Kul Doort Va An Bok Lingra von Ark Fintei Vosik Fundo Fingain Volost von Va Neidov Arkfin Relik Do Jul Wof. Ach du Scheiße, wie lang das geht. An Suljek Varonit Falkrein Arkfin Sul Rok Drekot Nautol Morokai Frot Rul Lot Tasokan Mutat Wof Kain Sarov Tuum Met antuts, vei same, dorokon, pa, olfin, dovakin, komet. Okay, rein. Okay, dovakin, komet. Okay, rein. Alles klar. Ak fin kel, lost broda, dovet, fin ko, fin kra, tolfot, seima, vin kein, meis fundein. Alduin, fein, dojun, krusik, vokun, stad nau, vof an, balok, vadivon, fin lein. Nus an sul vent alok fort fin ful dovanok, wenn gos nalo ma fareak gark rus. Pas kreisal, kreisal, wenn gos stinol bein alduin jot, dovakin gos fin savik domus. So muss der. Und die Übersetzung.
Drachenblut, Drachenblut, streitet voller Ehr und Mut, um das Böse gänzlich auszumerzen. Die schlimmsten Feinde rennen, wenn sie den Siegesruf erkennen. O Drachenblut, euer Segen wärme unsere Herzen. Lausche Zöhne frostger Weiten, dem Lied vergangener Zeiten, den Sagen mutig vorgetragen von dessen einen Pracht. Er war Drache und auch Mensch in gleichem Maß, große Kräfte er besaß, so stark fast wie der Sonne der Macht. Sein Stimmen er ließ erschallen in der Schlacht, aus den Annalen, als das frostigen Wind des Kaisers über Tamriel blies. Das mächtig Tuum, sensengleich, mähte alle Feinde um, als das Drachenblut den gewaltigen Schrei ausstieß. Und eine alte Schrift erzählte von dunklen Schwingen, in der Kälte, die sich dann entfalten, wenn Bruderzwist zum Kriege führt. Alduin, Königsgeisel, wird befreit, Schatten der Vergangenheit, so hungrig, dass es nach der ganzen Welt ergiert. Doch es wird sich dann so fügen, dass des finsteren Drachen Lügen auf ewig werden verstummen, ein Ende dem Bösen. Das holde Himmelsrand wird wieder frei sein, wenn Alduins Rachen das Drachenblut wird die Menschheit erlösen. Das war das letzte Lied. Es gibt leider keins mehr. Verdammte Scheiße. Ich fand das ziemlich witzig. Also mir hat es gefallen, auf jeden Fall. Wenn ich natürlich jetzt noch... Ich hätte das mitgesungen, wenn da im Hintergrund noch so... kann einer von euch Musik? So, kann einer von euch Musik? Nein, ich meine... Ihr wisst schon, was ich meine, hoffe ich. Ich kann ja selbst Musikinstrumente spielen. Ist ja nicht schlimm. Zwar nicht viele, nur zwei, aber... ist ja egal. Ja, mir kann ich dazu leider nicht sagen. Ich fand es sehr gut. Ich hoffe, es hat euch auch gefallen. Auch wenn ich es nicht gesungen habe, sondern eher nur vorgelesen. Aber es waren halt viele Reime mit drin. Und wir haben sogar gerade in Deutsch das Thema Reime. Da könnte ich mich erschießen, Leute. Ich bin eigentlich nicht so der Reimfreund. Und finde auch Gedichte mit Reimen total sinnlos. Es tut mir leid, wenn einer von euch jetzt irgendwie Dichter ist oder sowas. Und damit meine ich jetzt nicht voll besoffen, sondern halt richtig Dichter. Aber ich kann damit einfach nichts anfangen. Wenn man das dann interpretieren muss. Was willst du da interpretieren? Ich meine, der Typ hatte vielleicht gerade mal Langeweile, als er, keine Ahnung, mit der Kutsche irgendwo hingefahren ist und hat dann irgendwas auf Papier gekritzelt und Leute denken, der hätte da eine überschwellige Botschaft drin. Nee, Leute, nee. Ich sehe das manchmal nicht so ein, aber gut. Ist halt Schule, muss man machen. Jo, aber wenn es euch gefallen hat, würde es mich sehr freuen, wenn ihr im nächsten Mal wieder einschalten würdet. Und ich sage bis dahin. Tschüss.